Das Golden Bullet, das ist einfach der Hammer. Find ich. Ja, ja. Zählt aa. Dann schauen wir mal. Dann schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Genau. Der Ton geht jetzt dann wieder da. So, ich hab keinen Platz mehr. Da ist. So. Ich brauch die Brust noch, ich hab die noch gar net. Brauch nur vom Lemgo. Brauch ich schnell die, ja, brauch ich die Brust. Guten Tag. Ich glaub, die hab ich noch keine Brust. Nee. Ja, ja. Ja, mach ich gleichzeitig. Das ist net so, ja, eine neue Grafikkarte gekauft. Und die zieht das, weißt. Und mein Internet, das, um die Zeit packt's es. Wenn ich jetzt halt reingeh, so um, ja, wo die meisten da sind, dann wird's schwierig. Kann mich mal entscheiden, wie ich spielen soll. Jetzt probier ich's mal so. Aber sehr viel Rot. So. Schild hilft mir da gar nix. Ja, schaut doch gut aus. So, was haben wir jetzt in die Projekte drin da? Oh Mann, was drück ich umenanner, Alter? So, halt mal den Chat noch einschalten. Ja, was sieht noch gar nix. Oh Mann. Machen wir bissel Projekte. Was machen wir denn? District Union Area ist Tagesprojekt. Optimierungsbehälter, das bringt jetzt aber net viel. Was haben wir denn? Ah, Moment. Sonst, ja. So, haben wir live. So, jetzt seh ich das ja. Exotische Komponente wöchentlich. Was ist das ein Scheiß? Was, schon durch? Oh, leck, das ist. Boah. Was haben wir da? Das machen wir das Erste. Ist eh wurscht, dann machen wir die Arena. Schon wieder. Summit. 15 Stockwerke. War interessant. Ja. Ich weiß net. Civic Center, Toms Einsatz. Toms ist auch so ein Scheiß. Lauter Dinge, was so lang dauern. Mit der Ausrüstung zu reden hat keine. Ja, dann machen wir halt das. Na, machen wir mal Tageseinsatz. Das bringt am meisten Punkte. Oh. Feindliche Übertragung empfangen. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Mist, geht net. Nee. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Wir haben das Signal von Parnells Drohne verfolgt. Und offenbar stammt es von The Truth. Hoffentlich ist er noch da. Aber zumindest finden wir dort Teile seiner Ausrüstung. Ich bin dabei, falls Sie Unterstützung brauchen. Ich würde zu gern wissen, was für einen abgefahrenen Kram der Typ gebunkert hatte. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Ja, sind weg. Haben wir schon. Da drüben sind auch noch ein paar. sei Dank. Hören Sie, Sie werden es nicht glauben, aber ich bin auf Ihrer Seite. Ich hintertreibe Kinas Pläne schon seit Monaten. Jo, bara, bara. Ich hab sein Netzwerk infiltriert. Die Rikers ahnen sicher noch nichts, aber ich hab's verbockt. Er ist hinter mir her. Ich komme in die Cafeteria. Ich rieche die Falle bis Haven. Passen Sie auf, Agent. Feindliche Stürmer. Halt! Ich kann's erklären! Nein! So, dann hammer den da. Menschliche Überreste. Leiche. Analysiere Daten. Identifikation positiv. Theo Parnell. Abtrünniger Agent. Verstorben. Das ergibt überhaupt keinen Sinn. Man kann ihn leicht austricksen. Sie sollten vorsichtiger sein. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Agent außer Gefecht. Jetzt einfach zum Springen, gell? Ja. Er hat seine Gesichtserkennungsdaten in der Shade-Datenbank geändert. Ich hab die Lücke geschlossen. Sollte kein Problem mehr sein. Nun fängt der Spaß an. Nee. Ist hier jemand? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Na? Erhalt von goldener Kugel. Wir stehen noch auf Herausforderungen. Sehen Sie den Knopf, drücken Sie drauf und Sie kriegen ein Geschenk. Oh, so ein Pech. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Unbekanntes Netzwerk entdeckt. Da ist was nebenan in der Krankenstation. Parnell muss dort sein. Du hast da Sturmgewehr an, gell? Okay. Also du hast da Striker. Perfekte Umklammerung. Okay. Funktioniert. 3D-Projektionsgerät entdeckt. Parnell kann Hologramme von sich erstellen? Einer von den Wichsern ist mehr als genug. Wo geht denn das Ding da auf? Ah, von der anderen Seite. Seid ihr hier, Arschlöcher? Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Goldene Kugel fertiggestellt. Na. Hey, Agent, es gibt etwas, das Sie wissen müssen. Ich habe mich durch geheime Division-Aufzeichnungen gewühlt und Beweise für Korruption gefunden, die bis ganz nach oben reicht. Glauben Sie wirklich, dass die Division gegen Washington und den ganzen Politikscheiß immun ist? Wir sollten zusammenarbeiten. Ah, vom Andi hab ich auch ein paar gute Bilder. Da hat er ein Fanbild gemacht, da weiß nicht, da sieben Schwächungen dann drauf auf den Gegner. Das ist schon, ja, guten Morgen, Saibiot, Alter, ich seh nix, Saibot. Dauert aber ein bissel, bis ich was lesen kann. Alles gut bei dir, ja? So spät noch wach. Ah, ich muss mit den Leuten im Chat da ein bissel reden, was? Oh. Lebensfunktionen kritisch. Oh. Agent am Boden. Jetzt hab ich mich blind gemacht. Parnells Signal wird stärker. Er scheint in einem Sicherheitsraum ganz oben im Gebäude zu sein. Ja, ja. Ja. Jetzt schon wieder das Problem, dass ma unter dem Spielen das Bild wegkippt. Das sieht ma zwar net, aber. Scheiße. Wo war denn der? Da ist er. Haben wir den Laptop gegenüber die Tür dann. Ja, macht doch nix, Peter. Ich weiß, ich spiel jetzt schon 5 Jahr das Spiel und weiß immer noch nicht alles. So. Soll ja Spaß machen. Weißt, das ist gut, wenn du ein bissel Alzheimer hast, weil du spielst immer wieder was Neues. Dort bewahrt er seine Recherchen auf. Gehen Sie rein. Aktives Terminal entdeckt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Oh. Jetzt aber. Laptop. Schlepptop. Umgehe Sicherheitsprotokoll. Okay, Rhodes. Zeigen Sie, was Sie können. Ich arbeite dran. Dank Isaac sollte ich die Nussschnell geknackt haben. So ein mächtiges Werkzeug verdienst du gar nicht. Echt nicht. Goldene Kugel erhalten. Hier kommt was Besonderes. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Was, hinter mir oder was? Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Nee. Schwere Verwundung entdeckt. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Boah, bin immer weggekommen. Lebenszeichen bei Agent. Oh. Ein Agent braucht Unterstützung. Mist. Fordere Verstärkung an. Du lebst noch. Noch. Ja, den Dicken hab ich nicht gesehen. Oh, schnell, pass auf. Scanergebnisse. Dateien gefunden. Sehr gut. Starte Audiodatei. Ihr wollt meine Recherchen? Tja, ihr habt das Zauberwort vergessen. Er hat die Server gelöscht. Alles weg. Dann müssen wir weiter. Wir dürfen Parnell nicht entkommen lassen. So, jetzt muss ich grad aufheben. Was liegt da tot rum? Das gefällt mir nicht so, ne? So viel zum Thema. Sehr gut. Aber man braucht ein bissel mehr Rüstung, weil sonst fall ich immer instant um. Wo krieg ich jetzt die Rüstung her? Was haben wir jetzt da für Werte? 38, das ist zu wenig. Waffenhandling. Da haben wir andere. Wo ist meine Brust? Jetzt haben wir 54, das passt da. Ah, da ist, glaub ich, die GS besser. Wart mal kurz, wieder umbauen. Muss immer, ich weiß einfach nicht, ich muss einfach probieren. Rechnen schwach. Rechnen schwach. So. Ja, da. 44. 44, dann brauchen wir da noch einen Sechser. So, jetzt müsste ich auf 50. Genau, dann brauchen wir dann das Sleipnir schneller umbauen. Chance. Schaden. Brauchen wir auch nochmal Chance, dann haben wir 55. Stabilität, Chance. So, jetzt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Du musst mit dem Rucksack immer schauen, dass du so Chance auf 60 kommst. Weil dann tun nur die kritischen Treffer was reparieren, weißt? Sicher. Ich komme jetzt zu dir. Die Division ist mir auf den Fersen. Mach dich bereit. Er kriegt langsam Angst. Oder war noch ein Schlüssel irgendwo? Also hast du einen? Nee, da war doch da noch so. Ja, egal, na, der kommt jetzt noch. Ja. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebracht. Erhalt von goldener Kugel. Zeigen wir den Arschgeigen, wer hier das Sagen hat. Ja. Da kommt einer. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Ja, stark. Des haut ei. Ich werde trotzdem entkommen. Sie wissen, dass Sie nicht der Gute sind, oder? Sie waten durch Blut, während ich versuche, zur Wahrheit vorzudringen. Da is jetzt das Dingens. Da is emal so e Schlüssel. Na, wart emal so. So, offen. Na, da war der Raum. Net Schlüssel, Schloss. Wart emal, was hammer jetzt da alles gekriegt? Nix, nix, nix. Nö. So. Wo is der Schlüssel? Der Richterschlüssel. Weißt, wo der passt? Ah, zeig ich da. Geht's runter? Abtrünniger Agent entdeckt. Oh nee, oder? Oh Scheiße, abtrünniger Agent. Wo sind die noch? Feindliche Verteidigerdrohne entdeckt. Feindlichen Wiederherstellerdrohnenstock entdeckt. Feindliches Artilleriegeschütz entdeckt. Feindliche Luftdetonationssuchermine entdeckt. Agent am Boden. System gedrosselt. System wiederhergestellt. Lebensfunktionen kritisch. Agent kampfunfähig. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Feuerschutz! Oh. Na, Agent getötet. Das war klar. Oh. Schlecht. Ziel verloren. Leck mich am Arsch. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Agent hat goldene Kugel erhalten. Goldene Kugel fertiggestellt. organisches Funksignal abgefangen. Tina, ich bin's. Ich muss hier weg. Schicken Sie einen Hubschrauber. Geht leider nicht, Theo. Ich kann deinen Mist. Schau, den Schlüssel von vorhin musst du da einstecken da, bei dem Tastaturteil. Antworten Sie! Tina! Und dann geht da unten der Ding auf, der Rollladen, und dann kannst du da den. Ah, jetzt hat's uns den Schlüssel gecatcht. Scheiße, da geht nochmal da die Tür mit dem Schlüssel auf. Die Sieggeschütze gehackt. Er hat wohl noch ein paar Trümpfe in der Hand. Wir haben seine Uhr bis in den nahegelegenen Park verfolgt. Verdammt! Das ist eine Drohne? Damit kommen die nicht davon! Geht ja. Es geht ja, hat er gesagt. Unbedingt. Identifikation bestätigt. Agent Theo Parnell. Fehler. Mehrere Signaturen erkannt. Verdammt noch mal. Also ein Schrott, ne? Wie viele davon hat er? Wenn du niemandem vertrauen kannst, erschieß sie alle. Das ist doch ganz Ihr Ding, Agent. Du bist am Arsch! Schalten wir sie aus! Ich hoffe, es tut weh. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Goldene Kugel fertiggestellt. Erhalt von goldener Kugel. Abtrünniger Agent erkannt. Und wo sind sie jetzt? Komisch. Hat jetzt ein Geschütz drüben. Hä? Weiß nicht, wo er ist. Okay. Wo jetzt? Da oben ist er. Ich hab keine Ahnung. Ein Agent braucht Unterstützung. Alter. Goldene Kugel fertiggestellt. Du bist erledigt! Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Erhalt von goldener Kugel. So. Wo ist er hinter dir? Da hinten muss irgendwo sein. Ja, da ist er. Verbindung zu seiner Uhr, aber da läuft eine Art Löschprotokoll. Und weg. Sehr gut. Ich habe trotzdem noch ein paar Daten bekommen. Vor allem Systemdateien, aber Ein Traum. er wollte auf einen Remote-Backup-Server zugreifen. Backups der gelöschten Daten aus dem Gefängnis? Vermutlich. Es wird viel Rechenarbeit nötig sein, um den Server zu finden, zu hacken und die Dateien zu extrahieren. Ich habe ein paar Ideen, aber seine Uhr wird dabei definitiv helfen. Ja. Stream ist ganz schlecht, die Übertragung. Keine Ahnung, was da ist. Goldene Kugel fertiggestellt. Keine Ahnung. Noch an der Bar irgendwie. Schwere Verwundung entdeckt. So. Was brauchen wir jetzt? Tägliches Projekt. Civic Center abschließen. Brauchen wir noch einen Kontrollpunkt im Civic Center. Das is eh da, oder? Ja. Ah. Mal den da hinten. Ja, durchlaufen. Goldene Kugel erneuert. Oh je, jetzt geht's wieder. Ich höre es. Sie wollen wissen, wer Natalia Sokolova ist. Ich sehe ihn. Wer ist diese geheimnisvolle Frau in Weiß? Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Diese kreativen Beinamen. Doch ich bin nur eine Frau. Die Tochter ihres Vaters, auf dessen Erbe sie aufpasst. Beschreiben. Ich habe einen Großteil meiner Jugend auf einem Schweizer Internat verbracht. Sicher hat mir dies bestimmte Vorteile im Leben verschafft. Aber es war eine Als mein Vater Russland verließ, um eine neue Familie. gut aus. Ich will lediglich alle Ressourcen zur Verfügung haben, um das zu tun, was für alle das Beste ist. Eine zusammengebrochene Gesellschaft wieder aufzubauen. Wahnsinn. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Erhalt von goldener Kugel. Zugangsschlüssel entdeckt. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Ich möchte die Gelegenheit nutzen, um die ausgezeichnete und professionelle Arbeit von General Anderson zu würdigen. Unter seiner Anführerschaft gelang es den Jo. und sich als Von Feinden bewachter Ort erkannt. Komm zu mir, er ist hier! Dämmung haben die True Sons zahllose Leben gerettet. Vergessen Sie nie, dass die True Sons der JTF gehörten. Erst unter General Ridgeway begannen sie, vom Weg abzukommen. Ein weiser und starker Anführer übernimmt die Verantwortung für seine Fehler. Vorgang fortgesetzt. System unterbrochen. System reaktiviert. Deckt mich! Ich lade nach! Manuelle Kontrolle erforderlich. Und fertig. Ja, hab ich schon. Cleaners und abtrünnigen Agents. Wir schießen erst und stellen später Fragen. Wenn Sie die Seiten wechseln möchten, melden Sie sich über Funk und wir arrangieren ein Treffen. Schauen wir mal weiter, ein paar Schritte. Ui. Da kommt einer. Goldene Kugel fertiggestellt. Erneuerung der goldenen Kugel. Wieder einmal. Ah ja. Na, der Dicke is nochmal recht zag. Aber so funktioniert es super. Zivilisten in Gefahr. Ja. Kontrollpunkt brauchen wir. Der ist wieder ganz hinten. Ganz da hinten. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Weg da, ihr Wichser! Granate! Feinde erkannt. Kommen die jetzt her? Agent am Boden. Erhalt von goldener Kugel. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. So. Na, dann würd ich sagen, machen wir den Stützpunkt, dass wir das Projekt fertig bringen. Oh, ist der Hund eingeschlafen. So. Manchmal hat das Ding solche Löcher drin. Wahnsinn. Liegt ja stark an der Leitung. Ah, jetzt haut mir schon wieder das Ding ab. Na, das war von dem letzten, was wir grad gemacht haben, aber das heben wir uns jetzt noch ein bissel auf. Jetzt machen wir mal den Schmarrn da. Wenn wir dann irgendwann einmal hinkommen. Ja, das ist das, was ganz hinten ist da. Aber Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Ich steh da total scheiße, Alter. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Wollt eigentlich da auf hier? Schwere Verwundung entdeckt. Das hat sich rentiert, das Medipack. Ein Agent braucht Unterstützung. So hin? Ja, die hab ich schon, ja. Oh, ich komm ja nicht hin jetzt. Ich packe das da. Verstärkung trifft ein. Goldene Kugel erneuert. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Ist denn da noch einer da hinten oben? Busch. Ich geb Deckung. Das wirst du büßen. Schwere Verwundung entdeckt. Mir fertig genug mit dieser Schrottsucht. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Sie schleichen sich an mich an! Ist doch da irgendwo! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ich jag's in die Luft! Von hier aus nicht weg! Erhalt von goldener Kugel. Jupp. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Jetzt kommen sie wieder von vorn daher. Ich hab ihn! Lassen wir die Wichser mal tanzen! Von der Seite! Und jetzt? Jetzt kommen sie. Endlich mal das gute Zeug verwenden. Goldene Kugel aktiv. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Ja, da kommen sie ja. Der haut ab. Das ist unsere Chance. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Was denn? Nee. Ja, auf der Hütte ist noch mehr so ein Ding. jetzt. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Haben wir jetzt da? So. Ja, die goldene Kugel is einfach a geiles Event, gell? Da kannst sagen, was du magst. Ja. Ich weiß net. Es gibt ja Leut, die programmieren so a Makro, da drückst dann immer wieder drauf und dann verlierst du's net, du kannst es direkt einschalten. Aber bescheißen mag ich net. So. So, jetzt. Nochmal die Verstärkung da. Da is er. Das brauch ich noch. Bei uns läuft's gerade ganz gut. Danke, Agent. Das sollte erstmal reichen. Was haben wir jetzt da? Cuerpo. So. Hey. Hier drauf. Wo sind jetzt die Dinge? Ja. Ja, hast du so. Brauchst du auch noch. Schon wieder Dodge City Holster, das gibt's doch net. Eine Emilys Wächter hab ich auch gekriegt. Ja, ja. Außer grad irgendeinen Kontrollpunkt nehmen, der wo schon grün is. Das is bestimmt noch. Leck, mir is die Hand eingeschlafen. Ah, cool. Das ist schön. Dann mal kurz sortieren da. Das wär mal interessant, wie. Naja. Jetzt hab ich heut was geschaut. Eine Gierschlund. Aber so eine hab ich definitiv nirgends. Du musst schnell ins Weiße Haus. Net weiß, da is noch e Schmarrn. Siedlung heißt es. Ihr müsst ja theoretisch dann bauen können. Die Kabel kalibrieren. Und das Waffe, das is eine wilder Gierschlund, da is es ja. Ja, tatsächlich. Die kann ich tatsächlich bauen. Ich hab gestern das irgendwie überhaupt net. Was kann denn die überhaupt? Moment. Wilder Gierschlund. Nah und persönlich, perfekt. Na, das is e Sturmgewehr. Nah und persönlich. Okay. Tja. Lebensenergie, Schaden. Da kann man dann Schaden gegen ungedeckt. Mal drauf machen. Lebensenergieschaden, okay. Könnte man mal was zusammenbasteln mit dem Ding. Wenn die auf nah und persönlich geht, dann is e Hunter-Build, bietet sich ja da direkt an. Aber solang goldene Kugel is, is einfach, goldene Kugel, musst einfach mit LMG spielen. So, was haben wir jetzt da noch im Angebot? Wöchentlich. Boah, da musst du noch so viel machen. Camp White Orc, das dauert so lang. Pentagon, Drapper. Alles schon fertig. Dann machen wir den noch. Warte mal. Arena. Piep, piep, piep. Das ist eine Maschinenpistole. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Goldene Kugel erhalten. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Da kommt jemand. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Da war noch. Noch ist keiner tot. Ja, ja. Das Set hab ich schon lang. Magazin leer. Schwere Verwundung entdeckt. Ich glaub, wir haben ein Problem. Da könnte was sein. Goldene Kugel fertiggestellt. Moin, moin, Thomas. Alles gut? Ach, da steht noch. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. So spät noch. Ach. Ja, wo is jetzt der da? Da is er. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Agent hat goldene Kugel erhalten. Na, geh raus da. Kuckuck. Hat's en schon zerlegt. Ja, ja, freilich. Bei mir is halt immer alles gut. Jo. Jetzt geht's wieder. Jetzt muss ich wieder lesen und spielen. Das haut aber net hie. Nee. Was? Hab grad Division ausgemacht, weil keiner leckert's is. Was? Anderen wollte wahrscheinlich, ich seh's net. Was spielst denn du? PlayStation oder PC? Na, jetzt zerlegen. Also, das is aber blöd, gell? Weil in den YouTube-Namen, da, ja, ich weiß net, ob ich ihn kenn oder net. Raiden, ah, Raiden, servus, jetzt auch. Hast einen echten Namen in YouTube drin. Das is aber schlecht, da weiß ich net, wer es is. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Leck, instant eine am Sack kriegt hier, du. Goldene Kugel fertiggestellt. Ja, ja. Is mir jetzt schon klar, jetzt weiß ich ja, wer es bist. Nu? Da hinten hängt noch einer. Schwere Verwundung entdeckt. Boah, jetzt hab ich überhaupt keine Rüstung. Naja. Ja, das Set, das hab ich, weiß net, das hab ich sogar in einem Video mal drin gehabt. Was ich jetzt anhab da. Is ja schon alt und auch net schwierig da. Das is net schwer zum Nachbauen. Oh. Ja, scheiße, das is schwierig. Ich hab auch die Adler noch gar net so lang und ich bin auch der Meinung, also die wird überbewertet, die Adler. Die muss man spielen können. Ich kann's net, muss ich zugeben. Ich glaub, dass die gut is, wenn man auf Kopfschuss geht. Aber ich hab auch immer geschaut, dass ich's krieg. Aber ich hab's jetzt halt, und ich spiel eigentlich gar net damit. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Aber hier wird's eng. Das Ding is brachial. Obwohl die Kugel ja noch aktiv is. Jo, servus. Sankt. Ja, genau. Ich brauch die Ravenous noch. Die hab ich auch noch net gekriegt. Lebensfunktionen kritisch. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Komm schon, du Mistding! Ich hab noch mehr in petto! Agent hat goldene Kugel erhalten. Jetzt brauch ich's nimmer. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Aber nix. Ich hab da so e blöde Sitzposition. Mir schlaft da voll die Hand ei. Ich rutsch, ich brauch en neuen Stuhl, ich rutsch immer runter. Was, Killer? Moment. Ich bin unterwegs. Ah, da ist der Killer. Das gefällt mir. SRD 300. Lass erscht einmal bleiben mit der Adler. Tipp von mir, mach erst einmal dei Uhr voll. Weil sonst wirst beim Raid keine Lust mehr haben, irgendwann. Ja, ich spiel am PC, logisch. Ich hab zwar a Gamepad, aber mach erscht die 1000 voll, mach die Uhr voll und dann geh zum Raiden. Auch wenn man's haben will, aber mir haben uns teilweise, ja, wo bei uns drin sind, auf 5 Jahr die SAD erspielt, 5 Jahre. Nicht auf 14 Tage, sondern da ist echt Arbeit dahinter. Und mir können gern machen, also wenn du mitlaufst, was heißt, ich hab immer keine Zeit nicht für Raid, weil ich einfach eine blöde Online-Zeit hab. Aber der Kurt, der macht das schon. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Schwere Verwundung entdeckt. Ein Scheißhaufen. Oh. Agent kampfunfähig. Weglaufen bringt nichts. Wo ist jetzt der hingerannt? Da ist einer vorbeigerannt. Da ist dieser scheiß Geschütz. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Jetzt hab ich ihn erwischt. Ja? Wo ist er denn? Da ist er. Ja, du musst mit uns mal leveln gehen, dass wir deine SAD in Schwung bringen. Wenn man zu viert läuft und dann, oh, da ist noch einer, so eine Sau. Noch da, mein Schatz? Und ja, wenn du dann die SAD beieinander hast, dann kannst du Raid spielen, dann macht das auch Spaß. So geht ja der ganze Schaden von der Uhr ab. Ja, von der China-Uhr. Wenn die voll hast, dann ist es erst einmal interessant. Man sollte das Spiel Step by Step, immer einen Schritt nach dem anderen spielen. Nicht ins Spiel reinhechten und dann gleich mit den Dingen anfangen. Ich hab Raid tatsächlich erst vor einem Jahr angefangen. Ich spiele aber das schon seit 2019 da, die Gaudi. Ich komm einfach nicht weg davon. Das heißt, ich bin in jedem Raum schon mindestens 1000-mal gewesen und... Hä? Sollte man wissen, dass man jede Kiste auswendig weiß, aber was immer noch nicht weiß, auch nicht. Ich hab keine Rüstung nimmer. Ich hab sowas von wenig Rüstung. Scheiße. So. Jetzt funktioniert's wenigstens wieder. Ach, das ist der Scheiß da. Da bin ich gespannt. Warte noch eine Sekunde. Jetzt. Medizinische Hilfe erforderlich. Goldene Kugel erhalten. Das gesehen. Mittendrin, zuck, wenn die Rüstung weg ist, und haut's ihn weg. Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Ja, definitiv, weil ich hab einfach wieder Zeit net spielen können, weil du brauchst ja acht Mann, dann müssen sich mindestens, sag ich mal, sechs auskennen, dass du durchkommst. Und am Anfang hat man sich das ja erst erspielen können, da hat's auch noch keine Videos net, erspielen können. Deutsche Sprache, schwere Sprache. Man hat sich das halt auch erst einmal außerfimmeln müssen, wo man hinrennen muss und so weiter, ne? Das ist net so schnell gegangen, wie man meint. Jetzt weiß ja jeder, schau ein Video an und dann passt es und dann rennen wir da rundum. Und net, wenn du fünf Videos anschaust, dann weißt du noch lang net, wie das Ding funktioniert. Nur theoretisch. Und bin jetzt da, wo sind die? Ich weiß theoretisch auch alles. Aber in der Praxis schaut's dann wieder anders aus. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Hoppla. Agent am Boden. Schwere Verwundung entdeckt. Agent außer Gefecht. Lebensmittel. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filterversagen. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Hört zu. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Und darum reagieren da manche sehr empfindlich, wenn's, was weiß ich, nix gegen dich jetzt, gell, aber wenn's niedrigen SAT hast und die 1000 noch net voll, da schimpfen viele und sagen, ja, haben sie erst 2 Tage gespielt und dann möchten sie schon Red laufen, ne? Und auch wenn man ein Video schaut, theoretisch ist nicht schlecht, wenn man ein bissel weiß, um was das geht, aber praktisch, du brauchst einfach Übung. Die Leute, die wo da 0,5 durchlaufen, die haben das schon eine Million Mal gespielt. Das darf man nicht vergessen. Da fallen sie wie Obst von den Bäumen. Wo ist denn der? Ah, da sind sie. Ja? Ja, dicker gewesen. Hat ihn grad zerlegt. Wo denn? Ah, ich seh ihn nicht. Wo ist er denn? hergestellt. Verschwindet von da! Agent hat goldene Kugel erhalten. Das ist die Snipe hier. Der LMG. Drückst du dann, wenn wir fertig sind. Jetzt sind wir fertig. Na, guckst du. Das ist die Snipe hier. Na ja, dann, genau. Genau, machen wir. Ja, geh pennen, mein Freund. Ja, hab ich schon, ja. Hab ich grad was gesehen? Warum hab ich da Rüstungsschaden? Also ungedeckt. Genau. 12 % ungedeckt und 6 % Rüstungsschaden hat das Ding. Haut schon rein. Ihre Führungsriege werden die Hyenas im Chaos versinken. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Hunde gehortet haben. Und ich sage Odessa Bescheid. Die Theatersiedlung wird jetzt ruhiger schlafen können. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Oh ja. Kann man wohl sagen. Zeig doch mal schnell im Schießstand, was da geht. Bin im Schießstand. Oh. Zeig doch mal im Schießstand, was möglich wäre, wenn sich die Typen statthalten. Aber das ist enorm, was da rausgeht. Vor allem das Set hab ich jetzt, ich hab's nicht ausgerechnet, aber ich denk, ich spiel's halt bei goldener Kugel immer. Schau mal. Veteran. Elite. Unbenannt. So. Machen wir da 15 Meter. Pass mal auf. Jetzt kommt's. Pass auf und. Pro Schuss 1,3 Millionen, siehst du das? 1,4 sogar. Fast 1,5. Das Bett schon wieder weggekippt. Jetzt pass mal auf. Hast du das gesehen? Das tut richtig rein, ja. Kannst auf 1000 verschiedene Arten und Weisen spielen. Ich denk, wenn du jetzt Brust reinnimmst, dann geht der Schaden noch höher. Aber das Problem ist, im Live-Spiel bringst du das nicht zusammen. Weil sich keiner hinstellt und wartet, bis du deine Stacks aufgebaut hast. Ja. Also wenn du da jetzt die Striker-Brust noch nehmen würdest, dann ging das noch stärker, weil du dann 200 Stapel, glaub ich, zusammenbringst mit dem Ding. Genau, von 100 auf 200. Aber das kannst im Originalspiel fast nicht aufbauen, wenn du draußen bist. Aber ich glaub, dass er so mit dem da, dem da, So, jetzt die Stacks aufbauen da. Also 1,6 hat's jetzt. Oh, das verliert so schnell. Jetzt san die Stacks voll, jetzt schauen wir mal. Ja, 1,8 Mille schon. 1,8 is enorm viel, aber du kannst das net, du bringst das im normalen Spiel net zusammen. Und da hab ich sogar noch en Mod vergessen, das ging noch mehr. Ich glaub, dass du auf 2 Millionen kommen könntest. Aber es funktioniert leider so net im Spiel, ja. Und drum, also ich kann's net, sagen wir's so. Also das is schon heftig, heftig. Was hab ich jetzt da so gehabt? Seit wann, hä? Nee. Hab ich so gespielt? Nee. Hab ich da echt en blauen drin gehabt? Falsche Weste, aber. Jetzt weiß ich's nimmer. Die war's. Ja, genau. Es geht schon schneller, du müsstest mit der Rock'n'Roll oder mit so einer Ding aufbauen, ja, aber da musst nah dran sein. Das hab ich angehabt. Lemgo Brust. Scheiße, die wollt ich eigentlich haben. Hast du e Lemgo Brust gekriegt, Peter? Net, gell? Mist. Bombenrüstung. Dann brauchen wir drei Teile von dem Ding. Also müsse, hab ich gar net dabei. Warum hab ich immer noch gebrochene Rüstung? Hoppla. So. Hab ich jetzt das eigentlich dabei da? Nö. Freilich, freilich, freilich. Leg dich hin und schlaf, ich darf dann in die Arbeit gehen. Juhu. Ja, genau. Ciao, ciao. So. Ah ja, genau, das war das Ding. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Agent braucht Verstärkung. Ja, das kriegt bei weitem net so viel auf die Reihe da. Aber 400.000, 500.000. Es ist dann ein bissel lästig. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Aha. Aber das kannst du nimmer teilen, oder? Ah, danke schön. Ja. Reparatur, Verbindungsstelle, Waffen. Jo. Ciao, ciao. Ja, eben, genau. Und das is ein Unterstützerbild gewesen, was ich vorhin angehabt hab. Und das ist eigentlich produziertes Hohlspitzgeschosse für die ganze Gruppe. Und das ergänzt recht gut, ja, zum Unterstützen. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Dann funktioniert das auch ganz gut. Und das muss man jetzt mal aufheben, weil ich hab da gar keine. So, was haben wir jetzt da? Warum blute ich? Ich blute. Wo ist jetzt da der Fehler? Werte? 60 Chance. Ach so. Da hat's wieder was nicht genommen. Das. Ach so. Was mach ich denn? Jetzt bleed. So. So, Wert. 78. Warum hab ich da immer noch zu wenig? Aber die Brust nicht stimmt. Na, das stimmt schon. Was anderes gehabt. Die hab ich wieder. Na, die hab ich auch nicht. Hä? Ja, egal. Ah, genau. Da war der Fehler. Wieder brauchen wir. Da brauchen wir auch was anderes. Mal hier. Blut in der Wunde. Waren schon 70 %. Bin ich jetzt bleed? 10, 20, 30. Etwas. 40. 50, 60, 70. Aha. Ach. Falsche Richtung. Leichte Maschinengewehre, MP. Mal weg. 80. Ah, Taubheit. Jetzt doof. Kommen Sie her, Agent. Sehen Sie sich an, was ich für Sie habe. Muss ich mei eigenes Video schauen, weil jetzt, ich hab doch da 100 % Schutz gehabt. Was mach ich jetzt falsch? Tester. Eins, zwei, drei. Drei blau. Eins, zwei, drei, vier, fünf rot. Drei gelb. Jo. Zweimal. Zweimal, dreimal. Viermal. Bitte net. Fünf, sechs, sieben. Immer wieder 100 % zammenbracht. Ja, ich muss mei eigenes Video schauen. Super. Ich weiß nimmer. Bin ich jetzt bleed im Kopf? Was hab ich denn da noch drin gehabt, dass ich da auf 100 komm? Ja. Faszinierend, ich weiß nimmer. So, jetzt muss ich mich aber verabschieden, weil ich muss jetzt in die Arbeit fahren. Bis zum nächsten Mal, gell? Also, servus.